Na seas. Ja. Das sind alles überlebenswichtige Erfahrungspunkte, die nehmen wir einfach mit. Es wird schwer werden, hier nicht völlig durchnässt durchzukommen. Aber scheiß dir den an, Preston. Aber ich versteh net. Mittlerweile kannst ja irgend... Ja, zu dem Thema sag ich mal anders mal was. Sag einmal, will mich dieses Schloss hier verarschen? Jetzt da. Das wär's. Hallo. Uah. Zeig mir deine Fratze und ich zeig dir meine Glatze. Haben Gesellschaft. Na, wirklich, Preston, du bist ja Du bist ja oberschlau. Ah, deswegen mag die keiner. Oder die wenigsten. Boah, ist der schnell. Au! Ah! Kein Grund zur Sorge. Ich hab Sorge, du Idiot! Hä? Wo ist der jetzt? Kurz mal speichern. Preston, du bist so ein Vollidiot. Schnell auf den Kopf und ab in den süßen Tropf. Aber der Helm schaut geil aus. Mädel, mach mich jetzt net stolz und impotent. Bewertung: Sie müssen sterben. Was? Dafür gibt's jetzt sogar schon Bewertung? Ah, das ist ja... Boah, ich fühle mich glatt geehrt. Bringen wir es hinter uns. Au! Wo bin ich? Hier bin ich! Au! Du! Das war's. Haben wir das jetzt schon abgeschlossen? Warte mal. Nö, haben wir noch nicht abgeschlossen. Sieht nicht aus, als wäre in letzter Zeit jemand hier gewesen. Nö. Waren nur Synths da, Mirelurks. Mirelurks und ihre Babys. Also, es war keiner da. Na, das is wieder alles überbewertet, Preston. Sag einmal, Das wär's. Warum ruckelt das Spiel momentan schon wieder? Na gut. Bewegen. Seltsam. Na? Mädel, du bist ja geile Gurken, aber du könntest etwas schneller laden. Ja, du bist nämlich noch nicht beladen. Wächter des Aufsehers. Wenn möglich, den verursachten Schmerz minimieren. Ja, ich minimier die aa gleich, du Minimi, du. Irgendwas Nützliches? A bissel was, Preston. War das jetzt alles? Na. Nö. Hallo, ich. Das is jetzt da. Ich glaube, das waren alle. Ich hoff's. Einen Fatman, eine Fatman-Rakete. Sehr gut. Loot tut gut, wenn jucken tut. Und nö, ich komm net mit die Mama-Witze, die sind schon so androschen. Da is was, schau. Schau, Mami, wie es leuchtet. Ja. Toll. Kenny, du bist halt wieder perfekt unterwegs. Aber in die Bank kennt ma noch. Diese Bank hat was zu bieten. Sie will uns ein Haus vermieten. Warte mal, wie going on over, baby. Da. Warte mal. Mal schauen, ob das funktioniert. Bug Oozing Extremowitsch. Nö, funktioniert nicht. Wir müssen von der anderen Seite rein. Scheiße. Ich weiß, das sagt man nicht, man tut's nur. Ich weiß. Das müsste. Muss das Terminal finden. Gut. Garl 0. W Home. PAIN kann's net sein. FIND kann's aa net sein. SLIM. Ah, bitte was? Okay, is M war's net. Dann müssen mer uns da Falscheintrag. Ah, da is noch was, schau. Da is noch was. Wo kann ich die Versuche zurücksetzen? Spiel, verarschen mich nicht. Jetzt da. Oder bleibt ja nimmer viel über. Dann war's From. Geschafft. Wisp. Okay. Habt's mir bereit. Aber ich werd jetzt wieder das Licht abdrehn vom Pip-Boy. Wie gesagt, mein Aufnahmeprogramm is relativ finster und ich hab momentan mit OBS ziemlich viel Probleme. Guy who will never settle down. Ah, da hammer nix. Ich will da. Oi, ich hab schon gesehen. Cool. Na bitte. Ah. Na, liegt sie sehr bequem? Mein Gott, na. Der ist zu. Den Safe müssen wir aufmachen irgendwie. Wo ist jetzt der Preston? Die alte Gurken, der alte Schermscheißer. Cool. Waren da früher nicht einmal mehr Safes zum Öffnen? Es ist schön, nicht ständig wachsam sein zu müssen. Gell? Da staunst du, Preston. Toll. Ja. So. Geschafft. Mich würde interessieren, was die NPCs immer machen. Vielleicht Tagebucheinträge, man weiß es nicht. Liebes Tagebuch. Ich bin unterwegs mit einer durchgeknallten Schlampe. Also, sagt man nimmer. So, Entschuldigung. Und es gibt männliche Schlampen auch, also von dem her ist mir das wurscht. Und für mich macht das eigentlich keinen Unterschied, ob Mandl, ob Weibel. Pff, mir wurscht. Bauen tu ich eigentlich nix. Ja. Ah ja, unendliches Potenzial. Hat sich ausgezahlt. Hoppala. Buffjet. Psychojet. Wir hätten eigentlich was dabei. Wart einmal. Ha, a Idee. Jetzt möcht ich was ausprobieren. Mir is es jetzt wurscht, ob dir das gefällt oder net. Ich bin jetzt einfach einmal ganz rotzfrech. Das gehört. Charisma plus 4. Oh. Mal schauen, geht es da drüber oder steht sie dann halbnackert da? Unser Zauker. Na, das brauch ich. Na ja, gut. So viel zum Thema „Mach dich schnackig, du Sau“. Das. Da is der Rudeldudel. Ja, is ja das auch schick. So. Was wollten wir jetzt da? Wieder da zurück aussehen, genau. Und in der nächsten Episode, wenn wir da draußen sind, werden wir mal speichern. Werden wir diesen erledigten Briefkasten der Railroad machen. Jo, so schaut's nämlich aus im Schneckenhaus. Also den haben wir schon, gell? Ich finde diesen Ort irgendwie unheimlich. Aber. Red nicht so nen Medusa. Okay. Ah, ein ambitionierter Plan da. Da müssen wir von Bunker Hill wegreisen. Ich hab mir jetzt schon überlegt, dass wir auch vielleicht in die schweren Waffen wie für die Minigun ein paar Level. Es wird schwer sein, Bunker Hill zu überreden, sich den Minutemen anzuschließen. Das waren gute Sichtlinien, viel Deckung. Wer auch immer das angelegt hat, wusste, was er da macht. Preston, bitte. Und ja, ich weiß, in Bunker Hill gibt's auch Missionen. Aber das will ich jetzt noch nicht machen. Wer macht sich denn da auf den Weg? Supermutanten. Da geht's nur da uff, okay. Und wann ma mal die Wissenschaft haben, komplett gelevelt, dann kennt ma gern, wann's willst, uff die Power-Rüstung das Jetpack montieren. Was? Wer da sein? Der kann ma jetzt net gehört haben. Naja, genau. Alles recht gut und schön, Supermutanten, geil, aber ich nicht. Au! Shit. Ich werde euch schon finden, verdammt. Preston. Ein Sieg für die Minutemen. Wir haben Gesellschaft, ich weiß. Wo ist der legendäre Mirelurk? Ah, da. Oh. Ja, sicher.